Ich habe gerochen alle Gerüche in dieser holden Erdenküche. Was man genießen kann in der Welt, das habe ich genossen, wie je ein Held. Hab Kaffee getrunken, hab Kuchen gegessen, hab manche schöne Puppe besessen. Trug Seidenwesten, den feinsten Frack, mir klingelten auch Dukaten im Sack. Ich lag auf der grünen Wiese des Glücks, die Sonne grüßte, goldigsten Blick, sein Lorbeerkranz umschloss die Stirn, er duftete Träume mir ins Gehirn, Träume von Rosen und ewigem Mai. Es ward mir so selig zu Sinne dabei, so dämmersüchtig, so sterbefaul. Mir flogen gebratene Tauben ins Maul und Englein kamen und aus den Taschen sie zogen hervor Champagnerflaschen. Das waren Visionen, Seifenblasen, sie platzten. Jetzt liege ich auf feuchtem Rasen, die Glieder sind mir rheumatisch gelähmt und meine Seele ist tief beschämt. Ach, jede Lust, ach, jeden Genuss habe ich erkauft durch herben Verdruss. Ich ward getränkt mit Bitternissen und grausam von den Wanzen gebissen. Ich ward bedrängt von schwarzen Sorgen, ich musste lügen, ich musste borgen bei reichen Buben und alten Vetteln. Ich glaube sogar, ich musste betteln. Jetzt bin ich müde vom Rennen und Laufen, jetzt will ich mich im Grabe verschnaufen. Lebt wohl dort oben, ihr christlichen Brüder, ja, das versteht sich, dort sehen wir uns wieder. Schlage die Trommel und fürchte dich nicht. Und küsse die Marketenderin, das ist die ganze Wissenschaft. Das ist der Bücher tiefster Sinn. Trommle die Leute aus dem Schlaf, trommle Reveille mit Jugendkraft, marschiere trommelnd immer voran, das ist die ganze Wissenschaft. Das ist die Hegelsche Philosophie, das ist der Bücher tiefster Sinn. Ich hab sie begriffen, weil ich gescheit und weil ich ein guter Tambour bin. Aber ach, jeder Zoll, den die Menschheit weiter rückt, kostet Ströme Blutes. Und ist das nicht etwas zu teuer? Ist das Leben des Individuums nicht vielleicht ebenso viel wert wie das des ganzen Geschlechtes? Denn jeder einzelne Mensch ist schon eine Welt, die mit ihm geboren wird und mit ihm stirbt. Unter jedem Grabstein liegt eine Weltgeschichte.